In Wildlands gibt es fünf Stämme, die Barbaren, die Amazonen, das Imperium, die Friesen und die Atlanter. Sammle Ressourcen des Landes. Produziere Nahrung. Erweitere dein Land. Bilde Soldaten aus. Wer baut die erfolgreichste Wirtschaft auf? Besiege deine Feinde. Erstelle eigene Karten. Neuer Diplomatiemanager. Neue Soldatenindikatoren. Benenne Lagerhäuser um. Erstelle Haftnotizen.